Hallo mitenand. Da ist Extus 19 wieder. Ich habe wieder angefangen mit Videos und ich hoffe, dass es euch immer noch gefällt, wenn ihr die schaut und hört. Ich habe wieder Lust bekommen, vor allem aus dem Grund, meine Freundin hat für mich ein neues Intro gemacht und ich finde es einfach der Hammer. Und nur wegen dem Intro will ich wieder Videos machen. Tönt komisch, ist aber so. Zudem habe ich schon lange nichts mehr gemacht, obwohl es mir eigentlich immer Spaß gemacht hat. Ich bin einfach viel zu abgelenkt gewesen mit dem Spiel, das ihr da gerade seht, ja, League of Legends. Ich bin nicht der Beste und ich finde aber, ich bin angemessen für das, was ich schon gespielt habe, sage ich mal. Ja, schaut doch einfach rein, gebt mir Tipps, unten hat es Kommentare, die ihr schreiben könnt. Und ja, ich hoffe, es gefällt euch. Ich werde verschiedene Projekte wieder machen. Wolf Among Us Season 2 wird kommen, dann eben League of Legends ein paar Videos, Payday sicher ein paar und ich würde nicht sagen mein Hauptprojekt, aber ich bin am weitesten mit Lifeless Planet. Ein super cooles Spiel, vor allem zum Umschauen und Sachen entdecken, also einfach ein fremder Planet und es gefällt mir tierisch dort. Ja, abonniert mich wieder oder lasst sie, kommentiert oder lasst sie, sagt es euren Freunden oder lasst sie. Ich habe auch ein Facebook, eine Community-Seite. Schaut doch auch dort mal rein und könnt euer Like dort lassen. Wir sehen uns. Bis dann. Peace.